Hallo und herzlich willkommen zum neuen Video. Heute mal wieder eine Taschenlampe. Ihr habt es ja schon gesehen. Brauche ich ja eigentlich so nicht mehr ankündigen. Die Olight i5T EOS. Kleines Taschenlämpchen mit einer Doppel-A zu befrachten. Ja, jetzt halt mir die Beschreibung runter, denn ich bin mir nicht so, kann nicht so das gut mir merken, wenn da irgendwie was an Daten vorzulesen ist. Ich weiß, andere machen dann hier drunter unter die Kamera ihre Markierungen oder ihre Spickzettelchen. Ich habe es hier, ich will es nicht zerknicken. Ganz einfach. Ihr könnt die anschalten, ne? Die geht dann in der kleinsten Stufe los. Dann macht ihr die hier nochmal mit einem Klicken auf die höchste Stufe. Die hat also 3 Stufen. Aus, 15 Lumen und 300 Lumen. Ja? Und auf die 300 Lumen geht die erst langsam, also stufenweise. Gut. Ihr könnt die aber auch durch kurzes Klicken hier drauf zum Stroboskop bringen oder weil dieser Endkappenschalter, der ist ziemlich gut dafür geeignet. So, jetzt lese ich euch die Daten vor. Das ist also nicht die hellste Kerze auf der vom Kuchen, aber nicht schlimm. High 30 Lumen, Low 15 Lumen, 1,5 Meter Falltiefe, 910 Candela, 60 Meter Beam, IPX8 wasserdicht, 60 Gramm mit Batterie. Wiegt also nicht wirklich viel, das Schnuckelchen. Im Prinzip war es das ja schon. Ja. Mitgeliefert wird hier in diesem Karton halt die Beschreibung, die Taschenlampe und die Batterie. Die Batterie, die dann hier drin schon war, mit so einem Plastikkäppchen hier drauf. Also eine Doppel-A-Batterie, ich weiß noch nicht, muss ich mal testen, ob es dementsprechend auch, es gibt ja auch kleinere wiederaufladbare Batterien, nicht die normalen, die ihr kennt, die ihr im normalen Ladegerät aufladet, sondern schon noch die besseren, ob die damit funktionieren. Aluminium, der Clip ist umsetzbar, ja, also ist also umsetzbar. Ich habe die ist jetzt fester Bestandteil meines Arbeits-EDCs hier in meiner Tasche, in meiner Arbeitsweste. Ja. Ich stehe auf sowas. Ja, hier habe ich mein Arbeitsmesser drin. Dann kommt hier mein Monokel, nicht Monokel, mein Sticker rein. Und dann kommt hier, ja, aber einfach so da reinfallen, die Taschenlampe rein. Die kann ja nicht unbeabsichtigt angehen. So, da habe ich also meine 3 essentiellen Sachen dabei, die ich brauche, weil ich werde ja auch nicht jünger. Ja? Ist schon neulich mal ein bisschen weit ausgelaufen, aber macht nichts. So, die klappert auch dann hiermit nicht rum. Ja, klar. Ja, zum EDC Maske. Jetzt im Augenblick durch Corona und halt Schlüsselbund. Muss aber fairerweise, das habe ich vergessen am Anfang zu erwähnen, die ist mir zur Verfügung gestellt worden von Olight. Preis habe ich aber nicht im Kopf. Ja? Und aufpassen. Ja? Ich finde die aber trotzdem top. Ist nicht sonderlich teuer. Preis genau habe ich jetzt aber nicht, aber ihr seht das im Link. Ja? Also schon, die macht schon ganz ordentlich Wumms. Ja? Und ich sag mal so, für auf der Arbeit damit zu tragen, ist die gut. Ich könnte die aber auch hier dran festmachen. Ja, seht ihr hier? So, zack, bumm und fertig. Ja, dann fällt die auch nicht raus, wenn ich mich mal bücke. So, das war mein Review über die Olight. Ich weiß nicht, warum die solche Sachen machen hier. i5T EOS. Ja. Gutes Ding. Ohne großen Schnick, Schnack und Schnörkel.
Link ist in der Beschreibung, falls es euch interessiert. Ich sage danke fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Ach, übrigens, unten in der Beschreibung ist unter dem Link sind noch andere Taschenlampen aufgeführt, wo es dann zu Ehren des Marktstartes dieser auch Rabatte auf andere gibt. So, danke fürs Zuschauen und bleibt gesund. Lasst euch nicht anhusten. Und steckt mal auf so eine Maske. Ja, die ist für die Arbeit. Naja, gehört halt jetzt zum EDC. Neben meiner Taschenlampe, selbstverständlich. Danke fürs Zuschauen. Tschüss, mal Idiot, schwenkt der Hut. Tschüss, ab und schwenkt die Kappe. Habe ich schon mal gesagt, aber doppelt gemoppelt hält besser. Tschüssle.